Ich mir mein erstes Klavier aus brennenden Autoreifen und bulgarischem Bier Ich war nicht wie die anderen sind Ich war ein Wunderkind Sie dachten, wieso kann er eigentlich schon so gut komponieren Und wie schlecht sind im Vergleich dazu Viren Ihr müsst euch bücken, ihr müsst zur Seite rücken Ihr müsst die Perücken zücken von meinen starken Stücken Ich bin kein Prahler wie Maler Keine Pussy wie De Bussi Kein Versagner Da kann man drauf kommen Wie Wagner Und kein Schwein wie Rubin Stein Ich bin Martha, der Matanamuten-Schmied Ich singe allen Futschern ein Totenlied Ich singe es in Du und ich singe es in Moll Weil ich Martha bin und ich jüngle in so einem Proll Ich singe es in Du und ich bin Und ich singe es in Du nur und ich billige Was spielst du für Scheiß? Dein Klavier ist wohl temperiert, meins ist heiß. Meine Notenschlüssel haue ich dir auf den Rüssel. Meine Hunderttuchen ficken deine Partytuchen. Bela Bartok, du bist nicht von meinem Blog. Franz List, die Party ist da, wo du nicht bist. Ich fick deinen Cousin und dann fick ich Chopin. Und wenn Shostakovich nicht so hässlich wäre, dann würde ich den auch noch ficken, ist da andere Kultur. Als Fugge der Ehre. Die ficken nicht mit Freude, verhasst euch drauf. Denn anders als Satie bin ich voll des Genies. Wie Valdi, du bist für mich nur ein Köter. Mein Dackel komponiert besser als dein Geklöter. Vier Jahre ist Zeiten, Alter, das ist Grundschulwissen. Tchaikovsky, was du machst, finde ich ebenfalls beschissen. Stock, Schwulhausen, mit deinem Zwölfton Gebitsche. Wenn wir zusammen im Knast sind, kriegst du die untere Pritsche. Du pfeifst da alle deine blöden Zwölftöne und sagst, jetzt hätt ich gern so einen Weizen. Ich trete dir in die Eier, das ist Ton 13. Michael Neiman, du brauchst dich gar nicht einzuschleimen. Sprech ich dir zu schnell? Ravel? Schuman! Was willst du, Mann? Hayden! Dich kann ich auch nicht leiden. Ich bin Maxart. Das wird mir irgendwie klargerat. Scheiß, in vitrio, da hast du gleich Zwillinge, wa? Schwer zu händeln. Meine Perücke ist von K. Hart. Danke, dass ihr da wart. Danke, dass ihr da wart.